Das Gebet des Waldes O Mensch, ich bin deiner Wände Wärme, wenn der Winterwind weht, bin schirmender Schatten, wenn die Sommersonne senkt. Ich bin der hütende Helm deines Hauses, die Tafel des Tisches. Ich bin das Bett, das dich birgt, bin das Holz deiner segelnden Schiffe. Ich bin der Wächter des Wassers, der Hirte, der Hindin. Bin der Stab, der dich stützt und der Wehrer des Windes. Ich bin der Arm deiner Axt, das Tor und die Tür deines Hauses. Ich bin die Wand deiner Wiege und das Brett deiner Bahre. Bin rauender Rune und das klingende Klangholz der Klampfe. Ich bin das Brot und die Blüte, das Gut und die Güte. Erhöre meine Bitte, zerstöre mich nicht. Ich bin das Brot und die Tür. Vielen Dank.